In Deutschland gehören geschätzt 60% der Männer zu den Schnarchern. Und auch 40% der Frauen. Schnarchen kann aber auch ihren Lebensgefährten den Schlaf rauben. Wir möchten Ihnen heute 3 Methoden gegen das Schnarchen vorstellen, damit Sie und Ihre Lieben wieder entspannter schlafen können. Schnarchen wird häufig dadurch verursacht, dass Ihre Muskeln erschlaffen, wenn Sie auf dem Rücken liegen. Der Unterkiefer rutscht nach hinten und blockiert die Atemwege. Dem kann man mit einer speziellen Schiene vorbeugen, angenehm ist das aber ganz und gar nicht. Als Alternative können Sie versuchen, eine Rückenlage zu vermeiden. Zum Beispiel durch einen kleinen Ball, den Sie hinten an Ihrem Nachthemd befestigen. Der drückt auf Ihren Rücken und erschwert so, dass Sie sich im Schlaf aus der Bauch- oder Seitenlage herausbewegen. Die traditionelle chinesische Medizin geht davon aus, dass Sie Ihre Atemwege über sogenannte Meridiane mit mehr Energie versorgen können. Der Druck auf bestimmte Akupressurpunkte soll anregend auf diese Meridiane wirken. Besonders wichtig für die Atmung halten die Chinesen 2 Punkte am kleinen Finger. Der Anti-Schnarchring von Dr. Herbert Blum basiert auf dieser Erkenntnis der traditionellen chinesischen Medizin. Durch seine speziell entwickelte Form mit 2 Massagenoppen stimuliert er die Akupressurpunkte am kleinen Finger der linken Hand. Passen Sie den Ring einfach selbst oder durch einen Juwelier an Ihre Größe an, streifen Sie ihn eine halbe Stunde vor dem Schlafengehen über und lassen Sie die Energie strömen. Der Anti-Schnarchring hat keine Nebenwirkungen und lässt sich ganz leicht jede Nacht anwenden. Sie brauchen auch keine aufwendigen Vorbereitungen.